Noch einmal alle welkom hier. En wir sind dran bei unserer Serie in Matthäus 8. En wir sind bei Vers 23. En wir wollen bei Vers 27 von der übergehen. So, wenn ihr eine Bibel in der Hand lest, weil ich mit Matthäus 8, Vers 23. Jesus steht in ein Boot an und seine Jünger am Hängeron. Aber hörch einmal, ein gewaltiger Sturm kam auf dem Meer ab, so dass die Walen über das Boot schlugen, aber Jesus schleip. Und seine Jünger kamen und wagten ihm ab und sagten, Herr, rat uns, wir kommen an. Und er sagt ihm, warum hast du so Angst? Wo ist dein Glauben so klein? Und Jesus stand ab und befahl den Wind in die Walen sich zu leihen. Und dort war es ganz still. Und die Menschen standen dort und sagten, was ist dort für ein Mensch, dort am sogar Wind und Wutter und Jadun sind? Wollen wir ein Gebet anfangen? Lieber Gerecht davor, wir kommen hier für dich und wir danken dir für diesen Morgen, was du uns gegeben hast, wo wir können kommen, den Wort studieren, wo wir können, nicht den Wort horchen, wo wir können, die loben und preisen mit Gesang. Aber Herr, du allein hast es so geführt, dass das überhaupt möglich ist. Und nu beten wir, dass du musst in unserem März sein, dass du musst uns gefällt haben mit den Jes und dass du noch wieder wirst uns fallen, dass wir den Wort reich verstehen können, dass wir nicht wollen unsere Menschen die Gedanken bieten, aber dass wir allein wollen die ihr geben und dass wir allein die aus hören an und wir selbst sind nicht hören. Das darf nicht nach uns eigenes Gott denken gehen, das darf bloß nicht den Wellen passieren. Und das, wo wir die anbeten, dass du alles machst in diesem Moment, dann verdiene ihr. Und uns dort immer klarer merken, dass wir den Wort klarer verstehen können. Und auch, dass wir die da loben dafür. In Jesus' Namen beten wir das. Amen. So, wir haben hier einen Tagsfeier, was immer eine abredende Geschichte ist, wenn Menschen die bis gut so lesen. Wenn wir nicht denken an, dass du hast nicht das Jesus, das du auf dem Boot, der fährt du mit, und das jaft du Wahl, und ich glaube vielmals Bilder, was aufgemalt worden, der hält man es gleich so grülich so viel wings. Ich glaube dass die wirklichen Grund, dass die wirklich das begreifen können, wo euch das wirklich wird gewesen. Wenn so Männer sind, all bald Wahlen gewarnt. Und der Waldjes, was mal auf Bilder waren aufgemalt, ich glaube dass das überhaupt so wem in seinem falschen Mann wird so abreden. Der wird auch irgendwo sich dann noch rollen können. Aber noch, hier redet von einer Begebenheit, wo die Fischermänner, die Brübe Fischermänner, die durch sollen danach auf dem Meer sein, in Fischen, in Amstern, was ein Simul, was bloß Männer würden verdrehen. Die wird hier nicht Angst. Und das ist ein klein bisschen euer Getäuschen, als vielmals uns nicht Verstand begreifen kann. Aber ein interessanter Ding, weil wir von dir bemerken. Warum sagt Jesus denn, warum ist dein Glauben so klein? Weil der redet von den Glauben so klein. Von was und Glauben um was? Das wollen wir uns von dir beantworten. Und hauptsächlich geht es dass er Glauben so klein ist, über wer Jesus ist. Okay? Wir wollen uns von dir ein klein bisschen deepere Gedanken mehr an was können die Jünger alles sein für Gedanken durchgehen. Sie haben all den ganzen Zeit gehört, was die Pharisäer über Jesus sehen. Die haben das Schlechte, was die immer alle von Jesus wussten, das haben sie alle gehört. Aber sie haben das vielleicht nicht so recht wohl glauben. Was passiert, wenn ein Mensch mit Dingen erst beeinflusst worden, den sein Conscience erst so benommen hat, es das Wort hat erst oder nicht. Aber dann kommt er einmal im Trouble an. Den sein Gewissen glaubt je nicht auch, das Wort den anfangen zu playen und tun, das Wort er erst beeinflusst worden. Now, die Jünger, die sind nu in diesem Trouble. Und das Meer fängt so ruhig an zu werden. Dass die Walen über das Boot gehen.
in ihre Gedanken, was machen sie gedacht? Und Jesus ist im Boot und der schlaft durch. Wem fällt ihnen dann auf einmal vielleicht noch bei? Kann das sein, dass ihnen erst noch wem beifallen, mit wem sie so bekannt wird? Kann das auf einmal sein, dass sie würden an Jona gedacht haben? Dass sie auf einmal würden die ganze Geschichte bedacht haben, was mit Jona passiert? Können sie auf einmal gedacht haben, erst dort auf einmal doch so, da wird die Pharisäer von Jesus sehen, können dort auf einmal doch so sein? Woran macht uns Jesus das gehen? Ich glaube, ja, wenn wir den Kontext aufstellen, die Jünger, die haben nie haben sie Zweifel. Wenn sie auch noch würden geglaubt haben, du bist die Sehen Gottes. Aber nie, dass wir haben den Sehen Gottes hier, ein Wort von Trouble, so wie nie mehr. Warum wollen wir in Jona Kapitel 1 gehen? Mit dieser Geschichte werden die Jünger bekannt. Wenn ich sage in Vers 4, Jona Kapitel 1, Vers 4, er sagt, als er am Wutter wir checkt der Herr einen starken Wind ab das Meer. Ein großer Sturm kam ab, so dass sie dachten, dass er Schab können verbrechen. Und die Seemänner ängsten sich und sie beten alle ihre Jätter am Halb. Sie schmeuten die Fracht, die sie führten im Meer, dort es leicht dafür das Schab wir. Jona wir raufgegangen im Schab, hat sich durchgelegt und wir fast angeschlagen. Nu haben wir hier so. Wir haben hier ein Matt. Was wir tun, das soll die Sehen Gottes sein. Aber die Pharisäer haben uns einmal gewarnt. Und womöglich haben wir nicht gehorcht. Und nu wies der Herr uns dort. Kann das sein, was die würden für Gedanken gehabt haben? Kann das sein, wo er Zweifel nennt? Ist das auf einmal doch nicht der Herr? Ist das auf einmal doch nicht Gott ihn sehen? Und was deuten sie? Sie nehmen Jona und schmeiten ihm in Meer an und das Meer wird still. Ist das auf einmal, was die Jünger waren mit Jesus machen tun? Was macht wir nicht was tun? Now, in Johannes 8, Vers 48, hatten sie all ganz klar, dass gehört, was die Pharisäer sehen, oder was die Juden sehen. Johannes 8, Vers 48, du sagst, das ist das. Dann sehen die Juden, sei wie nicht mehr traurig, dass du ein Samariter bist, und ein Beisen Jes hast. Ich will nicht die Jünger hier was sprechen, was die Bibel nicht sagt, was da passiert. Aber könnte es sein, dass ihnen das beifällt? Die sehen ja uns dort. In Vers 52, dann sehen die Juden nicht so wie, dass die ein Beisen Jes hast. Abraham und die Propheten sind gestorben. Und du sagst, wer mein Wort hält, wird den Tod niemals schmecken. Bist du gerade raus ans Führer Abraham wird? Der starb und die Propheten sind gestorben. Was merkst du von die Salz? Das ist, was die Juden und die Pharisäer zu Jesus sehen. Und die Jünger werden mit das bekannt, mit dieser Streiterie. Und nun haben wir den Jesus, von dem, was die sehen, den haben wir nun ans Boot. Und wir haben noch never so einen großen Sturm bejagt als das. Dass wir in die Gefahr sind, umzugehen. Was macht wir was mit diesem Jesus tun? Now, das ist das Krieg, was der Vierten über sein wird. Jesus hat er nicht dürfen, vermuten und sagen, warum hat er so einen kleinen Glauben, wenn sie den ganzen Tag über hatten und Jesus geglaubt, der Herr ist bei uns, so wird er alles schaffen. Ich habe hier, wo die Tags für uns sich selbst beantworten das. Ich habe hier, wo das mehr und mehr mal so rumkommt, dass dieselbe Tags uns das all sagt. Und wovon steht, die Dinge sind, oder die Person ist. Und das Krieg gerät sagt uns dort, dass Jesus sagt, warum hat ihr so einen kleinen Glauben? Sie glauben nicht, dass heute der Herr wird. Sie glauben nicht, dass Jesus ihn vermont und sagt, warum hat ihr so Angst?
Mehr Vertrauen habe ich nicht auf mich. Da was kein Glauben so klein. Und Glauben an Wort? Und in Salz? Nee, den Glauben, dass das glauben sie nu noch, dass das die Sehen Gottes ist. Weil, wenn sie heute geglaubt, dass heute sehen, dass heute Sehen Gottes wird, dann hat er nicht dürfen vermuten. Aber will sie am vermuten, dass mit dort gerührt, mit dem Kontext, so weit wie dort all, in diesem Moment glauben sie nicht, dass das die Sehen Gottes ist. In diesem Moment glauben sie nicht, dass das dem Herr ist, über alle Macht. Über das, in diesem Moment, so wie dort, dass die Jünger haben dort verjährt. Die können das nu nicht glauben. Dass das der Herr ist. Wenn das der Herr wird, wenn das Gott ihn sehen wird, dann wird uns das nicht passieren. Oder? Willst du sehen, Gottes erst, du wie ein Gerüst, passiert uns dort. Von der Ursache. Und das kriegt dort, wo wir für an den Tags so säuerlich missen, den Hauptpunkt, was er uns sein will, so säuerlich kann überlesen, und wir haben noch nicht gemerkt, was er uns will sein. Dass die Jünger so leicht zweifeln deuten. Das soll uns Glauben nicht stärken. Was habe ich von diesen Jüngern merken? Sie wären nicht so eine Menschen, die Tod fliehen und alles glauben, was immer abkommt. Die deuten leicht zweifeln. Die deuten leicht nicht glauben. Sie würden nur bloß so glauben, was sie ganz für sich geprüft kriegen. Und das sehen wir hier auch. Gott, in seiner Allmacht, der manchmal die Dinge dazu bringt, dass das soll hoffnungslos looten. Dass du nicht soll ein Utweichte sein, wo soll das werden? Gott hat manchmal die Dinge alle für uns bestimmt. Der hat, ich sage manchmal, der hat die für uns bestimmt. Und der hat alle Dinge, die passieren, bestimmt, dass die werden alle ten Zweck tun. Und das wird ein so ein Ding. Das Sturm, was der nie mehr kam, ein geraten Sturm, gleich als die Jünger jemals gekannt haben, das wird fremdet von ab dort mehr, und ich glaube nicht, dass das ein sehr großes Meer wird. Aber anyway, das ist eine Sei, das ist eine sehr große Leck, würde das da sein. Und das ist unbekannt, dass ab so einer Leck steht, sehr große Wahlen sein. Aber hier werden die auf einmal. Wenn es wir nicht so, was die Jünger gewarnt werden, oder was sie handeln können. Aber zu was tut Jesus dort? Zu was tut er dort? Wir wollen von der Dollar kicken, die Ursache, warum hat er dort? Aus den gewöhnlichen Wunder, die Wundergeschichte, die für an die Kinder vorgestellt wird, dort der Chap wird die Hand drehen und durchgeschmiert, und dann steht Jesus ab und dann die Wahlen in den Wind beschwichten und dann ist es ganz still. Ja, das ist ein Wunder. Und wenn wir den zwei nahtlos anfangen mit dieser Geschichte für die Kinder, das ist ganz gut. Aber was sagt Paulus? Weil wir nicht Kinder bleiben und verstehen. Wir wollen nicht mit dieser Geschichte so bleiben, so wie es für Kinder ist. Wir wollen die Döper sein. Und Gott, was sovereign ist, was alles in der Kontrolle hat, was nervös in der Höhe von uns Kopf lässt fallen, darunter hat er das so will. Gott, der was sovereign ist, über jeder Molekül, was in der ganzen Schöpfung ist, und obwohl wir Luther noch ein Thema die Döper daneben gehen, der hat das Verfall in seine Kontrolle. Und heute, der Herr, der Dinge mit Fleet bestimmt, dass die gründlich sollen looten, wegen ein einziges Ding, heute sie nun zu verherrlichen. Seine Macht bewiesen, dass heute sich verherrlichen, der du mit. Wegen unsere Rettung kommt nicht davon her.
Wenn's wie so wichtig sind. Das ist nicht, woran wir geraten worden. Wie sagen euch diese Bitte, ihr wollen wichtige Menschen? Dat ist erst, woran Gott uns raten hat. Gott rat uns, zum sich bewiesen, wo gut er ist und wo gnädig er ist. Das dreht alle an. Wenn wir mal in Psalm 97 gehen, Vers 1 bis 6, da sagt es dit, der Herr ist König, lot dat iedereen sich freien und lot die viele Inseln froh sein. Dicke düstere Walden sind am Gerechtigkeit und Gerecht sind Grund von woruit er regiert. Verandert in 4, und seine Fien, dort seine Fien an alle Seiten anbringt. Seine Blitzen dachen über die Welt, die Erde sit dort und scharret. Die Bäume verschmelten aus was für den Herrn über die ganze Welt. Der Himmel merken bekannt, wo gerecht er ist, und alle Feld ja seinen, wo herrlich er ist. Und viele würden dann fragen, okay, was hat das Tags mit diesen, was hat das Psalm mit den Tags zu tun von denen? No, das ist bloß ein Handwies han, der Herr, der das alles, so er das will. Der Herr verarmt, moet alles ongedaan zijn. De Erde schadet, de Menschen, die wordt zeer afval, wanneer de Herr sich wiesen lässt. Und der ganze Himmel merkt das bekannt, wo gerecht er ist. So zurecht, was er tut. In Römer 9, du sagst, Paulus ist das. Du handelt sich davon, was Gott tut, ob das gut ist oder nicht. Und du handelt sich davon, in Römer 9, Vers 14, du handelt sich davon, wenn Gott extra was lässt kommen. Kreitend, wo arg dort in unsere Augen sitzt, oder wo grässlich dort in unsere Augen sitzt, ist das reich. Und danach, wenn Gott das wegen ein einzigen Zweig hat, bloß am sich zu verherrlichen, zit ons dat reich. Er habe ich dann auf einmal Trouble mit diesem Gott. Weil, als jeder dann Trouble mit hat oder nicht, bleibt sich uns kriegt, kann du uns nicht mit tun. Es wenn jemand mit Gott fährt, die sind dann die Verspieler. Die kann uns nicht gehen den, als Kind das reich sitzt oder nicht. Und lass mich Ihnen das sagen, der wird Ihnen euch eine Rot fragen. Römer 9, Vers 14 sage ich es das. Was soll ich sagen? Gott hat doch nicht euer Reich oder ja. Sind ja dort niemals. Und was meint ihr hiermit? Wenn Gott was tät, was uns sehr arg sitzt, wenn Gott was tät, was uns gerässlich sitzt, großes Avara kommen lassen, großes Anhell, even Krieg zu lassen auf der Welt, was uns sehr arg sitzt. Paulus sagt, Gott hat doch nicht euer Reich, oder ja. No, sind ja nicht. Das ist euch arg. Was Gott toll hat, ist euch arg. Der Struf für die Angläubende ist nicht arg. Das ist viel doller zum Wundern, dass er überhaupt noch wem gnädig ist. Das ist das Wunder in das Evangelium. Er sagte Moses, ich will den begnüdigen, wem ich begnüdigen will, und ich will Mitleid haben, mit wem ich Mitleid haben will. Das ist ab zu mir, sagt Gott. Das ist mein Business. Das, wo ich tun, so ich das will. Und wenn ich ihn alle in mehr versuchen lässt, das ist uns noch nicht schuldig geworden damit. Und wenn er extra einen Sturm abbringt, dann sie nun groß mehr, und das ist ab der Arm. Das hängt nicht von einem Mensch seinen Wellen auf, oder was er sich anstrengt, aber von Gott seine Gnade. Der Chef sagt dem ägyptischen König, das wo ich wirklich haben will. Der Chef sagt dem ägyptischen König, ich habe gerade die von dir kommen lassen, um meine Kraft durch die zu beweisen, dass mein Name dadurch in der ganzen Welt bekannt wird. So, wenn er das von den ägyptischen König sagt, was sagt er von all den anderen Dingen, was er lässt passieren? Ich krieg das, du jetzt lassen passieren, um mein Name zu verherrlichen. Was sagt er zu den einen blinden Mensch? Wenn er ging den Frau, und das ist ein Johannes.
Wir haben nicht Zeit um nach Hause, aber was sagt er? Die jungen Frauen, was steht das? Mit der Hand ist in älteren gesinnig, der hat es als selbst gesinnig, warum ist der blind geboren? Was sagt Jesus? Das hat nichts zu tun mit, dass der gesinnig hat oder nicht. Der ist deswegen blind geboren, dass die Menschen sehen, verherrlicht wird und arm. All die Dinge, was Gott zulässt, alles, was er tut, in den Starben mehr schicken, was immer er tut, das du tut, um arm bewiesen, wie herrlich er ist. Und das ist, was passiert. Er lässt diesen Wind extra durchkommen, weil er will, der wird wiesen. Dort sagt, dass Gott genug bewiesen hat, wem er will, und verhorden hat, wem er will. Dort sagt, dass Gott, dass der Axis aktet will. Und in Psalm 93, du sagst, es ist das. Der Herr ist König in herrliche Kleid. Der Herr ist in seine Gewalt herrlich gekleidet und hat die Welt hergestellt und so angerecht, dass sie bleiben soll. Und das ist hier nicht reich übersagt. Die weltliche Übersetzung sagt, dass die nicht zu bewegen geht. Wenigstens der Wort nicht einmal bleiben. Und so diese Übersetzung, der hat hier nicht ganz korrekt den Message mitgekriegt, was die soll sein. Der hat die Welt hergestellt und so eingereicht, dass du bleibst. Wenn der nicht so eingereicht wird, dann wird er weit wo in Space näher schließen all. Und wir würden noch lang von der Sonne so weit weich sein, dass das ein Eis klappen wird. Oder wir würden lang so dicht bei der Sonne sein, dass das alles verschmalten wird. No, der Herr hat die Welt, du hast gesagt, dass er das will, das ist, wo ich hin will, aber ich denke erst, dass er das will, das ist, wo ich hin will. Deine Herrschaft ist von Anfang an gewesen, du bist ewig. Herr, der Wutterström kommen Hecher, der Wutterström wollen Lüder, der Wutterström kriegen immer größere Wahlen. Die Wutterwahlen im Meer sind groß und rügen gewaltig, aber der Herr Hochbuwe ist noch stärker. Deine wird stunden fast. Herrlichkeit ziert dein Haus ab ewig, o Herr. Und so, Gott, der lässt diese grülige Dinge kommen, das eine Ding wiesen, zu wiesen, wer er ist. Laat hij dort ein Boy scharat. Dat de ganze Eer dus scharat. Laat hij dort, dat de vier op een boy is. Van op een boy, wat hoog im Himmel. Laat hij dort, dat de donk zwart dieste de raam is en dat het blitz. Zodat de mensen afval wordt. Yes, du zijn we alle bekend met. Dat hij dort, zum sich wiesen, wie herrlich er ist. Yes. Aber das hat er auch, dass wir sollen gerade Gottes verkehren. Of course hat er das. Wenn das ist, woran wir uns noch mal grülen machen. Das ist, woran wir noch mal machen, in was näher roden, wo wir uns nicht mehr rot wollten. Wo uns Angst und Bang wird. Dort, wenn Gott dann angerieben hat, dass wir das sein können, was von der Macht das gebraucht hat, um uns von dort raten. Und das hat alle eine einzige Ursache. Und er konnte nicht so genug sein. Das ist nicht, wegen uns zu bejammern ist. Das ist nicht, wegen wir Victims sind. Das ist, weil Gott seinen Namen will verherrlichen. Das ist, wegen er will wiesen, wie Gott er ist. Wir sehen dort an Daniel 4, Vers 31, wo Nebukadnezar sich erhofft. Und wo leicht Gott dort wird, den ganzen Däumchen, dass er nicht anders wird als ein Tier. Und dass kein Mensch sich kann was anbilden für Gott. Nicht mal der geradste, stärkste König, der König Nebukadnezar, dort wird der stärkste König auf der Welt der Zeit. Und wenn der Order, du soll wem umgebracht, der wird umgebracht. Und wenn er wem der Friede gibt, wem, dass die können leben bleiben, dann können die leben bleiben. Das König, was so stolz wird in dem, was er hat so gerodet Rick gebüht, der wird auf einmal hastig gedemütigt. Und der lädt sich sehr Schmuck aus dem Tierbestab haben und der schleibt du danach.
und haben seine menschliche Vernunft wie wahr. Solange, was die Zeit immer wird, was Gott bestimmt hat. Auch war das zum einzigen Denkwesen, zum Wesen der Herrhafte Macht. Das sind Kreiten da, wo du Menschen sind, wo du zu grühl als für gewisse Menschen, die wat so viel machen auf dieser Welt. Und Gott lässt dort das Kämmel, dort das schrecklich ist, dort das zum Grühlen ist. Aber er lag die ganz leicht im Stoff. Und zum Wissen, dass er ist der Herr. Er ist der, wer regiert. Und das ist, was Nebuchadnezzar selbst aus seinem Mühl sagt. Vers 31. Daniel 4, Vers 31. Als die 7 Jahre te eng waren, kijkt ik, Nebuchadnezzar, met mijn ogen op naar den Himmel en mijn verstand kwam waar trainen mij. Dan loofde ik den Allerhöchsten en juif am de eer, der ewig is. Den Machtreich haft kein eng. En den himmlische Dreck tragt ever Kinder en Grootkinder en op Emma. Nu hört mal, was het gesagt. Alle Menschen taub haben keine Macht gegen dienen. Hij, der stärkste König, für den, was der ganze Erde schadet. Da sagt ich einmal, alle Menschen taub. Meine und alle Menschen taub. Ihre Macht, das ist keine Macht gegen den Herrn seine Macht. Die regierst nicht bloß die Menschen, aber auch die Machten da im Himmel. Aber auch die Machten in den Himmel. Keiner kann den Wellen in deine Macht verhindern. Keiner sagt, warum hast du das getan? Das ist, was ein heidnischer König auf einmal unerkannt hat. Wer kann gegen die? Wer kann gegen die? Ich will mich in Life Insurance kaufen, dass ich versichert sie, was glaubst du, was die dort halten, wenn der Herr die gegen die ist? Du kannst die nicht Dinge versichern, dass Menschen sich das Plan hier bei ihr zu versichern. Wer glaubst die hat dort in der Macht, das sicher zu halten? Die Beste auf einmal plötzlich los. Und das wurde ihm dazu fern, als wenn einer nicht gebunden ist und Dinge hier bei ihr. Wenn es war, der los wird, das ist so viel leichter. Das ist so viel leichter zu schlucken. Das ist so viel weniger zu beklären. Und das ist das Thema von dir. Das Thema geht warum det Gott manchmal Dinge, was du kämmerlich in unseren Augen sieht, was du gerühlich ist, extra bis zu ein einziges Ding. Zum sich bewiesen, zum Arm verherrlichen. Nou, viele mochten das nicht interessieren, dass das der einzige Ursache soll sein. Viele mochten lieber eine andere Ursache beiprommeln. Viele wurden die Hand der Victim Mentality in ihr Leben nähergebracht. Und die wollen somwem die Schuld geben, und wegen dort muss ich leiden, und dort hat Gott gesehen, und dort woran die mich beraten. Nein. Du hast keine eine geratere Schuld, und dort die Leiden das aus der Herr selbst. Und sie würden sagen, wo kostet es uns dort sein? Die Schuld und die Leiden das als dienen, aber die Ursache, warum die Leiden das, dort hat Gott sich teilgelassen. Mit Lied. Wenn wir Paulus sein Leben besehen, Gott hat Paulus all gewählt, bestimmt, als er geboren wird, kriegt er das Zweig, was er wird tun. Aber er lässt den erst in den roten Mond fliehen. Er lässt den erst in ein religiöses System abwasen. Er lässt den aus den ersten Pharisäern belehrt worden, was das erste seine eine Gemeinde verfallen dort. Wir kennen so einen Riten der Verfallen aus Paulus. Und Gott offenbart sich den erstmal, wann er es will. Dass wir 100% in Gott seine Macht, dass Paulus wird so gewahr sein aus dem Timotheus.
Dat er al van klein aan in den christlichen Glauben wird sein abgewassen. Dat wir alles in Gott seine Macht, aber hij doet dat nicht. Warum nicht? Hij hat een purpose doorheen. Hij wil wat wezen. Nou, wo wordt Gott alle geloofd? Wo wordt Gott zijn naam alle verherrlicht? Als van hij zo'n mens raad, wat niet gaat te raden. Wo wordt Gott zijn naam alle verherrlicht worden? Want nu, er wordt nu een 15-jarige jongere Mial wordt geraad, wens das in de kerk abgewassen. Der hat von 300 Evangelium gehört. Und nu in 14, 15 Jahren, und auf einmal hastig kriegt er die Offenbarung, dass er geraad ist. Nu kriegt er, kann er das Evangelium verstehen, er rat Gott in da. Wunderschön. Das sind Timotheus. Der von klein an der Irre. Der geraad der Narko. Der wordt het ooiste mörderie auf euer Stall. Der wordt so bezeten ist. Und den, wat wir nervös würden glauben, dass den überhaupt geht, das Evangelium zu predigen, so rietend bezeten ist der. Wann da auf einmal geraten wird. Mit Wohnen von diesem Bett wird Gott sein Namen geraten haben. Ich würde sagen, wenn Gott der erste Rat, dann merke ich seinen Namen geraten. Aber dort sage ich nicht, dass Gott seinen Namen nicht groß merkt, wenn er der Raten, der wohl in der Kirche sein abgewassen. Aber das, was ich sagen will, ist das. Gott merkt seinen Namen groß immer mit den Dingen, was die Menschen nicht glauben, möglich. Was die Menschen nicht glauben, dass es möglich ist, dass das kann passieren. Das ist zum Beispiel das Fall Israel. Sie hat nach Hoffnung, wegen Josef, du so ein Regierer wird. Als ein Gouverneur wird. Als er der zweitfürste im Land wird. Und ihre Hoffnung ist das, like, wie hand wem wir anstehen von uns. Aber ihre Hoffnung wird kleiner und kleiner. Je Dollar, die nu kommen, für jeden von Josef. Und wo das gekommen ist, dass sie überhaupt in Ägypten sind. Und sie wurden als Sklaven. Sie wurden als Sklaven behandelt. Dan wordt ihre Hoffnung kleiner und kleiner. Und das hat Gott Abraham al Jahren gesagt, was wird passieren. Dann auf einmal, dann haben sie noch ein klein bisschen Hoffnung. Dann hast du ein von ihre Kinder, was du in Königshaus genommen wird. Und der wordt door de Egypten wies geleerd. En wanneer ze groot zijn, wanneer ze alle aan de regering aankomen, dan hebben we door wem we ons door representeerd wordt. Dat is de hoopning nog een klein beetje rater. En dat zit ook zo, van dat op eenmaal kan passeren, maar de Israëlieten mesten zich dat zelfs op. Wer bist du? Dat du was über ons regeren. Wer bist du? Datzelfde wat Jozef zijn broeder te Jozef zeiden, zeiden ze niet te Moses. Maar Moses dat wil wijzen wil. Gott wird mich halten durch. Gott wird kind halten durch meine Hand. Aber sie glauben das nicht. Und Gott hat uns leider tau, dass sie das nicht glauben. Und dann nimmt sich das so ran, dass Moses überhaupt was mit Pflichten von du. Und ich kijk mal, wann sie nach dem Bett ein Glimmer von Hub gehört haben. Nu wie dat wahr. Glaub je wie Gott seine Sovereignty and all that? Of course dat wird. Für 40 Jahre, als von kein Moses mal hier. Und Leo in Ägypten wir bloß noch evils euer, und das wird je länger, je schlimmer. Dann schickt Gott Moses 3. So, nu will ich mein Volk zurückraten. Aber was passiert? Hat Gott könnt in einen nu der Rütraden, und der Ägypter würden nicht mehr durch sein Ei geworden? Ja, yes, der würde das daran können. Aber er will das nicht so stehen. Er will das so, dass sie nun groß wird. Und das wurde Paulus in Römer auch zu Moses wird gesagt, Gott sagt zu Moses, groß, ich habe Pharao kriegt diesen zwei Leuten geboren, dass ich will mich nun groß machen dadurch.
Dat is de oorzaak waarom ik die groots te dit groots wil brengen. En zo, God zegt, ik wil het van Israël raden en ik wil Pharao verhoorden dat het niet wil doen. God zegt gleich, dat Pharao zijn ene hart verhoorden dat. Dat hij zijn ene hart verhoorden, yes, hij deed. Aber wer sagt dat hij dat hart verhoorden hat? God zegt, ik wil den zijn hart verhoorden. Hier haben Menschen voetstrobel met. Oké, dit is mij niet reich. Well, of course, dat is quite reich für die. En Gott dat diese oprechtig bist. Aber wanneer vraagt Gott die, ne wat die gleich wat reich is? Wanneer wordt Gott zich ne die rechten? En wat hij zo doen, zoals die de dingen goed zit. Nervous. Gott is Herr, nicht du. En Gott fehlt dat nicht an Rutgeber. Der fehlt dat nicht an die Belehrung über was richtig ist. So Gott, der wird immer die Dinge so uitführen, dass das immer so zit, nu geht das nicht anders. Wo soll das nu noch werden? Als Moses und Aaron is hadden te Pharao gereed, war der Leo für die Israeliten bloß noch sehr viel schwander. Dat sie sogar Moses und Aaron prachen und sagen, Lot ans Bostag. Dat später dat wie der Ägypter dein, porque nie hat uns überhaupt alles abgemast. No, Gott sagt, nee. Der dort mitflieht. Mitflieht. So schlimm, der Leo, so schlimm looten worden, dass das überhaupt keine Hoffnung zu sein ist. Und dann rate er. Und so hat Gott dort immer war. Dann führt der Debatte um Meer. Wo sie nicht wieder kennen wegen dem Meer, und an der Hängerkant haben sie der Ägypter und Hänger an. Sogar, dass sie dort all sein können. Die beroepen uit zijn, Moses, wir nur in Ägypten nicht gräben, warum hast du uns hier angebracht, dass wir hier waren und sterben? Sie können als nicht sein, dass tot. No, sagt Gott. Ich heb mir was ich will tun. Geht das Meer op. Sie gehen da durch in ihre fein versuchen und das soll je mehr. Da wird das Wunder, was sie nicht sagen können, like, träumen sie das aus, oder wird das wirklich, like, was können durch ihre Gedanken gegangen sein? Weil, das ist für Gott schaffen das. Der führt uns ne Städten, ne Dinge, wo wir nicht sein können, wo wir hier durch können. Um zu wissen, dass heute, das wir das getan haben. Wenn es was passiert, wenn Gott die Dinge so tut, wenn er uns über so ein Weg gehalten hat, so dass er so sieht, wir haben uns Potte getan und Gott hat sein Potte getan. Was passiert dann immer? Der Schandel der Stalt, der Kryptomank. Du wegen dat Gott den Menschen halten mit, wenn der Mensch ist uit ist. Dass der Mensch, wenn er nicht mehr Rut hat, dass er nicht weiß, was es nicht so werden soll. Und dass er das nicht über so einen Weg, was wir glauben, was das soll sein. Was er uns soll halten. Dass er das über seinen Weg. Und dass er das nicht über so viel muss, überhaupt nicht so wie du nur Frauen tun. Hij dat ons Gebete antwoorden, wanneer we zo beten zien wel. Dat moet we klar haben. Wat dan wanneer we niet zien wel beten? Dat wordt danach zien wel uitvoeren. Maar we moeten kijken, niet Jesaja. Want we geloven, dat hangt ervan af, dat God die dingen moet zo doen, dat ons dat recht zit. Warum muss sein, was Jesaja 40 davon sagt? Vers 12 fängt das da an. Jesaja 40, Vers 12. Da sagt es das. Wer bitte Gott kann das Meer in seine hohle Hand aufmeten? Oder wer kann den Himmel meten mit einem Mutstock? Wer kann all die Erde auf der Welt in einen Korb meten? Oder die Boy auf eine Wäschschule aufwägen? Das ist nicht der Fall, wo ich viel von uitleihen von dir. Aber wir wollen, dass like, wer bitte Gott hat das recht genug alle teruggereicht. Dass das alle so dreht, als het niet drehen wird. Wer bitte Gott? Wenn wir nu würden die großen Dinge ankijken in the Universe, dann würden wir sagen, wer bitte Gott hat das so krank aufgemeten,
wie groß ein Durchmesser der Erdball muss sein. Wer bitte Gott hat das so krank aufgemessen, wie weit auf der Welt von der Sonne muss sein? Wer bitte Gott hat das so krank aufgemessen, wo von der Herd der Sonne muss haben, wie viel Größe der muss haben, und ab wo von der Position der Welt muss sein? Wenn es Wissenschaftler sagen, wenn der 1% nur in der Sonne wird, aus der News, da würde wir hier verschmelzen, ab der da würde kein Leben sein, wegen der Herd. Wenn der 1% wieder auf wird, da würde auch kein Leben sein, wenn es da wird ein Eisklappen sein. Wir haben das so krank, ab der Prozent nur, so krank du heißt, dass du krank musst sein, dass du überhaupt Leben hast. Na, das, wenn wir nicht der große Sieg haben. Nu wollen wir mal naar de kleine dingen kijken. Dokters, wat door heel goed geleerd zijn, die geven deze eine Anerkennung. Bis ein Glied von dem Menschen, das der Mensch gemerkt hat. Der Mensch ist wunderbar gemerkt. Das geht nicht zu begreifen. Der hat Billionen Cells im Uhr. Wenn wir das Uhr betrachten, ein Specialist, was das Uhr studieren da. Wo braucht das, dass ein Mensch nicht sein kann? Von den Billionen Cells, okay, wenn du so Billionen Cells sind, und da bist die Hälfte von der Schafen, nicht, dann wird dir das überall irgendwas sollen tun. No. Du darfst im Porsteck nicht in Order sein als Mensch blind. So kompliziert ist das erst, bis das überall allein. Alles andere noch, wo wunderbar der Körper gemerkt ist. Und dann wird wie man sagen, wer bietet Gott? Hat das so 100% reich eingereicht. Dort wie von das kleinste, was in der Universe ist, bis das größte in der Universe, alle in Ordnung ist. Das, wo Gott sich bewiesen hat, wer hat das gemerkt? Und heute hat gesagt noch zu Moses sein, weil Moses sagt, er kann nicht so reich reden. Und dann sagt Gott, wer hat die Stamme, oder der Dove, oder der Lume, gemerkt? Wer hat der oder hat nicht ich, der Herr dort getan? Genug von dort, aber der Herr bewies sich, er ist der, wer regiert. Der Herr ist der, wer alles unter seine Kontrolle hat. Er ist absolut sovereign. Und dann, hier so in der 13. Vers, wo ich wirklich hin will. Wer kann den Herrn fair sein, oder wer kann Gott Ruhe geben? Das ist die Frau, die du gestaltet wird. Wenn wir glauben, dass Gott die Dinge muss so tun, was mir die stimmt, dann wollen wir mal gucken, was die Bibel davon sagt. Wem frage ich jemals eine Ruhe, dass er besser verstehen kann? Wer hat ihm belehrt, was richtig ist? Wer hat ihm geholfen, was zu verstehen oder ihm Weisheit gegeben? Wer glaubst du, Mensch, du Erdgluten, dass du so wichtig bist, dass Gott wird sich nicht dir rächen? Solange es das nicht all demütig merken. Solange es das nicht all was du bringst, wo wir anerkennen, ich sehe nicht der Herr. Und Gott darf sich nicht beten für mich. Und der wird auch kommen. Aber ist das nicht was von Gott viele Menschen von der ersten Tag haben? Dort ist ein Gott, der so gemerkt hat, und der Gott bis seine Knien verengt. Wenn so froh ist, endlich was stimmt. So froh ist, endlich was reich ist. Dann sagen sie, so ein Gott, wo ich oberkümmel dein kann. Das ist nicht mein Gott. Well, of course, das ist nicht dein Gott. Dann mag ich bis zu dir sagen, dann denkst du womöglich ein Gott, den du in dein Bild gemerkt hast. Und der Gott, der muss dir gehorsam sein. Und über den Gott hast du gemacht, wenn du hilfst dir den auf den Schiller. Jesaja saß fertig. Und du dreist den du an, wo du den Hand warst. Das ist ein Trouble mit dem Gott. Der hält dich nicht. Wenn du den nicht anrufst, nun soll der dich halten. Der hat nicht. Der bewegt sich nicht. Und dann wunderst du dich, warum gibt Gott nicht Antwort?
Weil hast du mal gefragt, wovon Gott die Unruhen das? Aber wenn wir schon mal den biblischen Gott anfangen zu besäuen, dann einmal hast ich merkt wie dort, ich sie nicht Gott sein Rutgeber. Dann einmal hast ich merkt, dass Gott ist nicht abhängig von mir. Gott ist nicht ohne eng, wenn ich den Eierhursam sehe. Gott ist nicht ohne eng, wenn ich den aufsehe. Und Gott ist auch nicht begrenzt, wenn ich den nicht nachlud. Der Herr, der regiert. Als ein König, was der Sovereign ist. Der Herr, der hat alles in seiner Macht. Even als die verloren ist, gerat war. Trouble die dort. Wenn die dort trouble dat, da wirst du jemanden mit Gott streiten. Du kommst einen Tag, wo sein blitzblanker, herrlicher Thron wird stehen und er wird da boven sitzen und du wirst für den sein gerecht stehen. Und da wirst du nicht einen Vermittler haben, was du für die ansteht. Da wirst du da allein stehen und dort sag ich, merk dich. Das meint alles erst zu sein. Das ist nicht zu verstärken. Und was für eine Schande, waren da du stehen. Da wird gegen diesen Gott gekämpft haben. Der wird dann was diesen Gott nicht haben wollt. Der wird einen Gott, du womöglich haben, was du ab ihren Schule gedreht. Und ich habe immer gehört, ich merke, dass das eben ein ganz falscher Gott gewesen. Aber wenn wir zurückgehen und anstatt mal besäuen, wo viel Wicht drauf wie? Wo viel Wicht drauf wie? Zum wird wie noch würden, wo wird fair sein, oder wo wird wollen in der Kontrolle haben. Wenn es auf die Rutsch gesagt, hey, fragt keiner Rot. Keiner kann ihn belehren, wenn es was richtig ist. Er reicht sich nicht nur was wie als richtig sein. Und wir haben ihn nicht gehalten. Das hat nicht ausgemerkt. Und Gott hat das nicht ausgemerkt, als wir ihn noch gehalten haben oder nicht. Als wir ihn haben angenommen oder zur Zeit gestanden, hat nicht ausgemerkt bei ihm. Er ist nicht gehindert. Der fällt ja sind bei ihm aus einer Lage im Arme oder aus Stoff auf der Wegschule. Arm sind alle Länder, die nicht mehr aus einem Bett stofft. Und dann wird wir sagen, na ja, aber ich will mich mal anstrengen, ich will Gott tun, und dann wird Gott sich bewegen lassen. Was hast du, zum den tun, dass Gott dadurch wird bewegt sein? Was hast du? Weil der Schreiber, der Jesaja sagt es steht, die ganze Libanon-Welt hat nicht genug Halt oder Tieren für ein anständiges Brandopfer. Wenn die dort noch alle hat, das riecht noch nicht mal zu. Bei Gott sind alle Felder taub, so viel als ein Ladet nicht. Bei Gott sind alle Länder taub, so viel als ein Ladet nicht. Wer glaubst du als einzelne Person zu sein? Und dann hier in der 26. Vers, wenn wir wollen checken, dass wir glauben, wenn wir nach würden, wo wir können, was utmerken. Da wollen wir mal checken, wo wir uns das wird reden, wo wir können, wenn wir glauben, nach wo wir in diesem Universum was utmerken. Und in Vers 26, du sagst, kick mal zu, was nicht stehens. Wer hat das gemerkt? Er lädt einem anderen Rüt, weit wie viel du sind, und raubt jeder bei ihm Namen. Dort ist wegen Gott seine große Kraft, dass nie nicht ein von dir fehlt. Besäu dich doch mal, wenn du glaubst, dass du so viel bist, wenn du glaubst, dass du bist das Zentrum von alles, was Gott tut. Wenn du glaubst, dass Gott beneidigt ist, dass du den Rut gibst, oder dass du den mal fair sagst, oder dass Gott sich soll nicht den Weg rechten, wo die richtig sind, dann sagt er dann, du mal checken. Da muss ich checken. Wovon Part bist du von all das, was er hier erwähnt hat? Check mal zu, was nicht steht. Wenn wir glauben, dass wir so significant sind, dann beseid die mal die Stirns. Wenn ich sage, beseid die mal die Stirns, wir würden von jemandem sagen, was derselbe Message zu mir kommt, beseid die mal die Universe. Und so weit aus der Menschheit könnte die Universe besäuen, mit all den Instrumenten, was immer daran haben, Teleskopen und was immer, Satellites, what have you. Die können immer wieder klarer sein und die sind immer doller
staan over wat er nog fing, wo de geloven, de universe had al, de had al een eind, wieder ging dat niet. Wat we geloven, deze wereld is groot, ja, is ook voor ons en onze eeuw. Wenks, erstens, wanneer we zullen dit te fout bereizen, dan wordt wahrscheinlich sagen, wie het komt. En als we die Welt dan nog gerade darauf kommen, aber wenn wir das noch mit fertig, und gemütlich fertig können bereisen, und wir fahren der und ein, dann haben wir nur Bett so ein Engse gereist. Dann sind wir am dessen weit wach gewesen. Na, wenn die Welt verglichen das mit wie groß die Sonne ist, dann kostet die Welt schon nicht mal sein, in Vergleich zu wie groß die Sonne ist. Na, dann fingen sie durch Sterne in die ganze Universe, dort waren sie die Sonne, en verglichen met de sterren dan als de zon mäßig te zijn. En dan fingen ze nog onder sterren, wo dit ster mäßig te zijn is. En ze staat ja dat mehrere wieder dort. Wenn wir uns gestoppt haben, dann wat in de universe als de Welt überhaupt nicht mal te zijn. Dat kleine stof, dat kleine speck of dust, wat du in de universe durchschwammt dat, wat du orbiting dat ramen in sterren, wat ook mäßig mal te zijn is in de ganze universe, überhaupt nicht. Du, ab der Welt, ab das kleine Stoffkörnchen, du sagst, wie Buben, wo wir nicht mal untererkannt sind. Ich kriege ein bisschen nicht da, wo klein wir sind. Ansonsten haben wir nicht deutlich, wo klein wir sind. Und das Gott, der, was du sagst, der beseitigt das mal. Ich lade einen anderen Rüt. Er lädt einen anderen Rüt. Weißt du, wie viel du sagst? Er ist alles bekannt. Roept jeder bij hem noemen, oh ja, dan zie ik oneen, want ik die zal noemens abgeben. En dan zegt dat, dat als wij in God zijn macht, zijn grote macht, dat keine een van die fehlt. Nou, is het wichtig dat we moeten kijken, hoe groot God is. Well, of course dat is. En dat is vele mensen in trouble bij deze tijd. Die zijn niet met wem ze te dealen hebben. Der hat nicht die Ersicht, wo groß ist Gott ist. Und das, woran sie nicht Gottes Volk haben. Viele Menschen haben sich ihren einen Gott abgemerkt und nicht verstanden, dass die Gott als Dollar so sei den für Gott denken. Und sie haben keine Volk für den. Woran ist das ein Salz gemerkt, der Gott? Und das, woran Paulus in der Römer sagt, sie seien nicht, dass Gott zu fürchten ist. Sie meinten das nicht mal, mit wem sie zu tun haben. Ich habe mal diesen Zwach gesagt. Das ist ein bisschen so, als du als ein Lasterer, der geht in ein Leibklut hinein. Der Leib schlaft du. Und der hat sich frech über den Leib. Und der spielte mit den sein Seul. Wach, bis was der wird abweichen. Und dort ist Mu ein Leib. Die wird das nicht so gut uitkommen. Wenn die dort mit einem Geschöpf, was Gott selbst gemerkt hat, was nicht mal zu sein ist, im Vergleich zu was der Universe ist, die kommt nicht mal du mit spielen. Wo glaubst du, oh Mensch, dass die dort uitkommt, mit Gott zu spielen? Dass die dort uitkommt, den jenen anzureden? Und dass die dort wird uitkommen, sagen, das stimmt mir nicht. Das ist nicht reich, so ein Gott Gleichheit nicht. Was mit dem Kreiten tun, es geht den Gleichner nicht, merkt nur Schied. Gott wird nicht geändert worden, wenn du den nicht glaubst. Das ist nicht gehindert. Der sitzt auf den salzigen Thron. Und der bewegt sich nicht von, wenn du den probst zu bewegen. Fünfte Mose 32. Vers 39. Du sagst, Moses ist das. Das ist Leute, was in Joshua du sagen. Nu laat dat aanzien dat ik, en ik alleen God zie. Dat is wat ik van God zien doen. 5. Mose 32, vers 39. Hij zegt, nu laat dat aanzien. En ik, nu laat dat aanzien dat ik, en ik alleen God zie. Du als geen andere God. Ik neem dat leven en ik geef dat. Ik kan winden sloenen en ik geef dat huilen.
keiner kann mich abholen. Er sagt, keiner kann mich abholen. Das merkt nicht aus, was er gegen Gott fährten tun. Und ich glaube, dass Paul Washer dort noch mal sagt. Dort, wann wir noch gegen Gott fährten würden, wir würden uns rein alle top stehen. Wir würden all die Menschen, die du gelebt haben, all die, die noch leben tun, und all die, die noch leben wollen, alle Engel im Himmel taub, wir würden der Hall larig merken von Demons, wir würden der rein alle mit den Sotun taub, rein alle gegen Gott fährten. Das wird so luten, als von mir wird wollen die Welt weghielen mit ihr Kopf. Das wird die Welt nicht utmerken. Die bewegt sich nicht. So sei wie, wenn wir glauben, gegen Gott zu sein. So sei wie, wenn wir glauben, Gott recht zu stellen, und wenn wir glauben, das macht einen anderen Weg gehen. Das merkt nicht ut. Gott wird alles tun, so er das will, und so er das all vorher geplant hat. Das merkt nicht ut. Aber wir können das nicht tun. Wir können bis mit einverstanden sein. Wir können vor am kommen, am Genut beten, dass wir so rebellisch gewesen sind. Wir können kommen, dort tauschen, dass wir ungehorsam gewesen sind und dass wir genut beneidigt sind. Das haben wir. Und wie beten wir dann? Wie beten wir dann nu, wenn noch genug ist, dass wir vor am kommen, am Genut beten. Und selbst die Bibel sagt uns, sieh Gott, wenn er noch zu feng ist. Nu, wenn er noch ist, nu, wenn er noch up ist, nu, wenn er noch raub, kommt. Und kneut ihn vor am Hand, wenn alle Kneien wollen sich vor Gott beten. Du wirst keine Kneie sein, was sich nicht beten. Du sind einige Menschen, die sind nicht über das. Die sagen, oh, ich will vor Gott stehen, ich habe keine Angst. Nee, die wirst nicht, du sollst dort vor Gott stehen. Du wirst verschmelten aus einer Lack was in den Isaofen. Du wirst nicht von dir geblieben sein. Nu ist die Genodenzeit. Nu ist die Zeit, Gott seine Genode zu sehen. Wenn du kennst eine Zeit, wo dort Wort in England. Und du kennst eine Zeit, wo wir dort Wort anerkennen, dass Gott doch Gott ist, dass der Herr ist. Und wenn wir Dinge auch gelitten haben, so heute Dinge getan haben, das wird dann keine Rolle spielen, dass ich, wo du durch alle gerechtfertigt worden oder nicht. Dann wird alle Kneien werden sich beten und alle Mühlen werden bekannt, dass Jesus Herr ist. Die werden drin alle bekannt. Ist uns das alle deutlich, wo Gott schafft? Ist uns das alle deutlich, für was von Zweigheit alles das? Nee, das ist nicht. Aber darf uns das alle deutlich sein? Macht wir einmal alles weiten, was Gott tut? Nee. Wenn Gott uns das will offenbaren, er wird uns das offenbaren. Soll wir in der Offenbarung segnen? Of course wir sollen. Wir sollen sehen, was studieren, dass uns das deutlich wird, wo Gott schaffen hat. Wenn es sehen wird, jeder sagt uns das, wo Gott schaffen hat. Aber je mehr wir von Gott sehen wird sein, je doller merken wir das, wo lang nicht deutlich mir das ist. Wer Gott ist und wo er schaffen hat. Und dann kommen wir bei durch, so ist Paulus selbst. Die Weisheit, was er all hat, dort kann nichts überschnappt werden von seiner Weisheit. Die ging ein Schreck ein durch. Was Paulus alles weiß, von diesem Gott, was Himmel und Erde gemerkt hat, dort ein Schreck durchging, dass sie sogar sieht, dass ein König sogar sieht, Paulus, hey, go nicht mal in Twaschen an war, ich wings, Luther, wenn ich mal gelehnt habe, ich fraschne die Harchen, den ging ein Grüssel ein durch. Wenn ein Mensch so für einen König reden kann, dass ein König in Grüssel durchging, dann wird all was besonders. Even der Paulus, was du so reden kannst, was du so viel Weisheit gekriegt hast, die muss das eine Jahr anerkennen, misst das nicht deutlich. Das wurde am Heiligen Römer 11, Vers 33, das sagt. Oh, wo reich ist doch uns Gott um Bäres. Weisheit und Erkenntnis. Wo allmählich ist das doch, seine Gerechten zu begreifen und seine Wege zu verstehen. Wenn's wer hat gewiss, was Gott im Sinn hat, oder wer hat sein Rutgeber, wer will sein Rutgeber, oder wer hat am erst was gegeben,
Dat arm dat kan teruggetuld worden. Alles wat du isst, komt van arm, is sterk arm en is van arm. Hij zal in alle eeuwigheid door je lof worden. Amen. En dat is wat ons tags ons van jou wijzen dat. Alles wat hij deed, dat komt van arm. De storm wat du op dem Meer komt, dat weer van arm. En de Wahlen, dat die so gewöhnlich groot werden, dat wir von arm, dass wir in Psalm sein. En dat hij de beschwichten dat kwam ook van arm, ten wezen, ik zie de Herr, ik heb alles in de controle. Even wenn die Menschen auch inzwischen an Zweifeln tun, even wenn die Menschen inzwischen an sagen, die haben anderen, yes, das haben bei sich, yes, das kann nicht von Gott sein, woran wegen sie sind nicht interessiert, für wer er ist. Sie sind nicht interessiert, für das, was die vermutet. Sie sind nicht interessiert, dass sie sich wollen backen und biegen verarmen. So es von der ersten Tag noch passiert, dann denken sich alle Hand leer sieht. Und merken, die Wort hat im Schlag hier. But Gott ist nicht gehindert dadurch. Gott, sein Plan, der kriegt sie wieder aus einmal und er weiß, dass ich sie Herr, ich sie kenne und sogar, dass die Menschen durch am Tisch stehen und sagen, wer ist das bloß? Wer ist das bloß? Ich habe mal das Sachen dann aus, das ist doch gleich so, dass mit Jonah wird, dass wir den Mann in Wutter schmieden. Das wird doch nicht so sein, was die Pharisäer gesagt haben. Wenn die Zweifel, vielleicht kommt du sei dich bei. Stimmt das doch, dass da, wo die Pharisäer uns verwarnen deuten, ist das doch so. Ist das doch ein falscher Prophet. Ist das doch bis ein Samariter mit einem ansagbaren Jes. Bei Zweifel sehe ich mich sicher, was du in der Gänge gewahrst, und das steht, wo das Wutter so wild wird. Yes. But, krieg wegen den Zweig, dass Jesus das tut. Dat hij den wind op meer brengt. Dat hij de Wahlen durch Juch meer. Dat gruselig om te zijn wird. Bloß om te wezen, ik zie de Herr. Ik heb alles in mijn controle. En mijn wunsch is dit. Dat we ons alle duimetjen doen onder denzelfden God. Der wordt Himmel en Erde gemaakt heeft, der wordt de macht heeft over rein alles. En even over ons ganz bijna staat. Der wordt de macht heeft ons hart te ändern, dat het immer Dollar weniger wordt, dat het immer empfindlicher wordt für Sinn, dat het immer Dollar wel Christus ähnlich wordt. Der wordt de macht heeft over all dat. Den Herrn, weil ich in jedem ein Unbefehl, dat wann wir von hier gehen, dat wir unter den Sinne Vollmacht sein, als gerade Menschen, nicht als festgenommenes Glauben. Wenn sie sagen, ich habe von dir und Jesus zu mein Herr gemacht, no, das kostet nicht mal, wenn es das ist all dein Herr. Der ist all Herr über die. Oh ja, du das magst. Die kostet nicht zu dein Herr mehr. Aber die kostet kein Unfall. Oder die kostet die Becken, die kostet die Knien, Däumchen und ihr Arm. Und am Gehorsam sein. Das Dinge kostet die. Wenn es der Herr hat die das aufgestellt. Und hij hat erst dort, wer das steinerne Hort, die hat Fried genommen und hat die in Fleisch und Hort gegeben. Bitte, die euer dort noch. Dann mag ich sagen, dann hast du womöglich nach den steinernen Hort. Dann frage ich für die. Wenn du das Evangelium auf Herzen gehört hast. Und die ist die Sinn noch nicht allmächtig geworden. Du hast auch nicht das Verlangen gekriegt, Gott zu loben, dafür, für was er getan hat. Die kam immer in ein deutliches Wort an, über dort, was du gehört hast in das Evangelium. Du kriegst immer ein deutliches Wort an, über diesen wahren Gott. Dann frage ich für die. Bist du noch von der Singe? Aber wenn die Angst wird, und du weißt, dass Gott da dein, du hast ein Verlangen. Du weißt, dass wir sind nicht die Besten. Du weißt, dass wir kalt die alle wegen kämpfen. Aber Gott sei Dank, wenn du das magst. Gott sei Dank, wenn du die schuldig fühlst. Gott sei Dank, wenn du die nicht gut fühlst über die selbst. Das ist alle ein Wirken von Gott. Und dann wird er die auch Frieden geben. Da wird er die wiederbringen. Da wird er die Leute waschen aus sein Kind. Wenn du kämpfst eine Büsse, wirklich. Du keiner wäre ohne Büsse kann Gott sein Kind werden.
Dus keiner wäre unglauben kann. Und du glaubst dort, dass Jesus erst für dich gestorben. Du glaubst dort, du kostet einfach bloß Feuer, wo Karte kommst. Das passiert bloß bei der Gerade. Das passiert gleich bei der Angläubenden. Das passiert gleich bei der Weltmenschen. Das sind gute Menschen. Dann je noch nervös, was zum Büter ja nicht schlecht tun. No, aber die Christen, yes, die wirklichen Christen, das sind die Büter ja nicht schlechte. Warum? Wenn es dort sind, die was mal die Sonne gekriegt haben, wer sie sind. Aber dort sind auch die, was Gott loben. Dort sind auch die, was nu einfach mal abjochen. Mit, okay, so euch ist das mit mir wird. Das Gott, der hat seinen einen Sehen geschickt. Der hat meine Städte genommen. Der hat sich Salzbluten bestrufen in meine Städte. Und der sein gutes Leben, seine Gerechtigkeit, sein gerechtes Leben, dort sprach er mir nicht zu, so von ich dort gelebt habe. Halleluja, sage ich in Christen. Aber dann kam er mit Lade hängen in die einzige Gerechtigkeit, was er abgewiesen hat, das ist Christus seine Gerechtigkeit, nicht seine eine. Und dort ist bei den Tag, was er kämpft. Wo wir erst nie in Körper haben, nie sterben, und so Leute sehen können, was wir uns nie nicht würden gedacht haben, was der Mehlig wird sein zu sehen. Wo wir wollen in aller Ewigkeit Gott loben und priesen, für das er uns gerat hat. Wir wollen nicht sein, dass wir uns gerat haben. Wir wollen am Loben und danken, dass er uns gerat hat. Amen. Wir beschließen mit dem Gebet. Lass wir recht davor. Wir kommen hier nochmals für die. Und wir fragen die um Genut. Dass die muss an so Schwachheiten über sein. Dass die, ich bete ganz besonders für mich, dass ich so aufgekommen und so anklar, muss kann den Wort für den Tag bringen. Das soll so viel schrecklicher passieren. Das soll so viel höher gehoben werden, als einer am Sturm ist, das zu tun. Aber Herr, wir verlassen uns auch auf die nicht genug. Dass die unsere Schwachheiten vorbeikriegst und dass die nicht in ihnen sehen kriegst. Die wird alle unsere Schwachheiten auf sich genommen und haben mit seinem Opfer, mit seinem Blut, die zufriedengestellt und haben das alle betont. Herr, ich habe so froh sein, Eva. Und auch beten wir die, dass wir machen in das Wissen, dass wir machen hier teilnehmen, und dass wir machen immer da abkicken, was hast du bloß getan. So groß und wunderbar, als die Bärs. So nichts ist die beneidigt wirst von irgendeinem von uns, und doch will sie uns verraten. Herr, wir können am mehr sein, als bloß ein Verlangen haben, die zu loben und zu danken dafür. Und das bleibt uns das nicht ewig. Herr, ich bete auch für all die, wo das noch nicht deutlich ist, was die getan hast verehrt. Für all die, was das noch nicht deutlich ist, wer du bist. Wie groß und herrlich du bist. Herr, musst du die offenbaren in dieser ganzen Umgehend. Musst du dort wissen, dass du allein Herr bist. Und dass das armenianische, mennonitische Gott mal macht schon gehen. Und dass du allein Herr bist in dieser ganzen Umgehend. Und dass du dort wissen, dass du sovereign bist. Und dass du nicht abhängig bist, dass Menschen müssen die Ruhe geben. Herr, musst du all die Lasterungen, was die geredet worden, nicht bestehen bleiben. Dass die bestehen bleiben, musst du die alle uitroeden. Musst du so in den Tempel. Dass du dann angehst und du treibst, dass du alle rüht. Musst du das auch tun. In dieser ganzen Umgehend. Ich bete für die Menschen, die du glauben, die sind gerat. Und sie sind nicht. Ich bete für die, die sich verluten auf eine Entscheidung, was sie in der Tag gemerkt haben. Und die bühen immer waren auf eine falsche Hoffnung. Und die würden leider die falsche Hoffnung festhalten. Und es steht, mal nicht die wahre Hoffnung kicken. Herr, musst du Mitleid haben mit ihnen. Musst du, dass diese ganze Umgehend überschwemmt wird mit Evangelisten, die wirklich biblisch sind, die dein Wort klar und laut auf den Tag bringen, musst du jeden einen schon merken, wer du jeden fährten hat. Himmlischer Vater, verdien eine Ehe und verdien einen Namen, musst du das tun, und Jesus in Namen bete ich das. Amen.